Ich bin die Wand, die zu dir spricht. Die Geschichten passieren hinter mir, ich verberge sie vor dir. Ich beschütze meine Bewohner, ich bin die Wand, die zu dir spricht. Hinter mir existieren Glück und Verbrechen, Idyllen und Dramen, Ekstase und Schmerz, Geburt und Tod, Lügen und Versprechen, Karriere, geile Potenzen ohne Barrieren, dann endet alles in der Gosse, ich bin die Mauer, die zu dir spricht. Ich blieb stehen im Bombenhagel der alliierten Streitkräfte, ich bin Stein, ich bin Leben, ich bin das Haus, ich bin Schutz, die Mauer, auf die du schaust. Hinterhof-Idyllen, erweiterte Pupillen, wie Intrige kriechen Ratten in die Kellerlöcher dieses Hauses, freie Gedanken werden vom Rattenfänger ausgemerzt. Efeu bricht durch den Betonboden dieses Hinterhofes, die Natur findet immer einen Weg. Ich bin nicht unsterblich, Stein auf Stein wurde ich zusammengefügt von Menschenhand. Ich bin die Wand, na Gott sei Dank. Ich bin Licht auf Stein, die Illusion aus einer anderen Dimension. Etwas in Richtung Kernfusion. Jetzt stehst du hier vor dieser Installation und fragst dich schon, was wollen denn diese Kritzkratz von mir? Kritzkratz projizieren, das Wort Kunstwerk Nippes auf diese Wand. Hier im Kunstwerk Nippes, Kritzkratz gibt's schon lang, Kunst 5, diese ganzen Sachen mit dem City-Leaks-Zeug, so Wände bemalen und das mit Licht, so wie hier. Immer wieder überhaupt versaut im Hirn, uns ins Hirn gedrückt, verraugt bis zur Kanteroberseite, sie so weit bis zum Himmel. Sie die Sterne. Kalt, heiß, positiv, negativ, kreativ, aktiv, kalkulativ, investigativ. Ich bin die Wand, die zu dir spricht. Die Geschichten passieren hinter mir, ich verberge sie vor dir. Ich beschütze meine Bewohner, ich bin die Wand, die zu dir spricht. Hinter mir existieren Glück und Verbrechen, Idyllen und Dramen, Ekstase und Schmerz, Geburt und Tod. Lügen und Versprechen, Karrieregeile Potenzen ohne Barrieren, endet alles in der Gosse. Ich bin die Mauer, die zu dir spricht. Ich blieb stehen im Bombenhagel der alliierten Streitkräfte. Ich bin Stein, ich bin Leben, ich bin das Haus, ich bin Schutz. Die Mauer, auf die du schaust. Hinterhof-Idyllen, erweiterte Pupillen. Wie Intrige kriechen Ratten in die Kellerlöcher dieses Hauses. Freie Gedanken werden vom Rattenfänger ausgemerzt. Efeu bricht durch den Betonboden dieses Hinterhofes. Die Natur findet immer einen Weg. Ich bin nicht unsterblich, Stein auf Stein wurde ich zusammengefügt von Menschenhand. Ich bin die Wand, na Gott sei Dank. Ich bin Licht auf Stein, die Illusion aus einer anderen Dimension. Etwas in Richtung Kernfusion. Jetzt stehst du hier vor dieser Installation und fragst dich schon, was wollen denn diese Kritzkatz von mir, Kritzkatz, projizieren? Das Wort Kunstwerk nippelt auf diese Wand. Das Wort ist Dank.